Norddeutscher Rundfunk Norddeutscher Rundfunk Norddeutscher Rundfunk Morgenstern auf dieser Welt Norddeutscher Rundfunk Norddeutscher Rundfunk Norddeutscher Rundfunk Norddeutscher Rundfunk Schulle aus, bin mal wieder gut drauf Schreibt mir mein Goethe, mir die Bucke auf Schreibe Jungs, darfst mal treffen kennt man euch? Ja, schon so ein bisschen von YouTube und sowas Wenn eure Eltern drauf stolz sind Kommt alle in zwei Wochen Seid bei unserem allerersten Konzert dabei Wer ist denn das? Heiko und Roman. 10 Millionen Klicks. 10 Millionen? Sehen aus wie Jungfrauen. Leichte Beute. Ich sag nur, innere Beauty. Wie willst du das faken? Also ich meine, dass du so voll hässlich bist und so. Auf meine Cis ist Verlag. Kopfbehindert. Was? Perfekt. Oh mein Gott! Brauchst du Hilfe? Verpiss dich, du bist hässlich. Oh Gott, oh Gott! Vielen, vielen Dank. Vielleicht kann man ja mal was essen gehen oder so. Aber Ronny, das arme Ding kann uns ja nicht verstehen. Mein Bruder passt sich ja gerne auf sie auf. Heiko, bitte in einer Woche ist das Konzert. Wir müssen uns jetzt voll und ganz darauf konzentrieren. Vergiss nicht die Kondome. Denkst du Jessy wie ein Luder? Ich will dich doch nur schützen. Ich wollte fragen, ob du das kannst. Nur weil ich schwarz bin, heißt doch lange nicht, dass ich mal Ticke mache. Ich bin Deutscher als Hitler. Okay, sorry. Der Hitler ist Österreich gewesen. Bonjour. Was darf es zu trinken sein? Die rote, die ist krass, man. Wenn du mal so richtig abkacken willst, dann nimmst du die hier. Alles okay? Ja. Entschuldige mich bitte ganz kurz. Das ist nur wie Alka. Zu falschen Zeit. Auch ziemlich schossen. Und wer in der Mitte ist, der gehört auch auf den Rücken. Ich wusste, dass ihm das Spaß macht. Wir werden zusammen. Passt oder nicht? Da, Rolly kann gehen. Aufstehen. Jetzt geh schon, komm. Keine Angst, die tut nur so. Steh auf, du Mongo. Irgendwie muss ich ihn loswerden. Warum liegt der Tisch dran? Warum hast du nur Maske auf? Willkommen bei Starlight Enterprises. Das ist Rio. Hi, Girls. Du bist nicht mehr Jerika. Jam. So werden wir dich nennen. Wir ändern euren Stil, euren Sound und euren Aus...